25. April 1945. Das NKWD hat einen deutschen Konvoi entführt, der den verkleinerten Prototyp eines Nachfolgers des V2-Raketenantriebs beförderte. Die NKWD-Einheit ist jetzt im Schloss in Deckung gegangen und wartet auf Verstärkung und Treibstoff, um den Prototyp zum Flugplatz Tempelhof zu transportieren, wo er sofort nach Russland ausgeflogen werden soll. Eine kleine OSS-Streitkraft ist auf dem Weg, um ihnen den Weg abzuschneiden, und du musst ihnen helfen. Die Operation beim Schloss wird von einem Feldhauptquartier des NKWD bei Rummelsburg koordiniert. Einer 2 Mann starken Einheit des OSS ist es gelungen, den Funkverkehr des Hauptquartiers zu stören. Zur Verstärkung verfügt das Hauptquartier über mehrere Motorradkuriere, die es jetzt losschicken will. Wir sind sicher, dass diese Kuriere Befehle überbringen sollen, mit denen andere feindliche Einheiten in diesem Sektor aufgefordert werden, der Gruppe im Schloss zu helfen. Du musst in das Gebiet eindringen und dafür sorgen, dass keiner dieser Kuriere durchkommt. Ja gut, die Herrschaften. Dann dät ich sagen, auf nach Rummelsburg. Oder wo ich möcht. Äußerste Vorsicht. Suchtrupp, sehr gut, wenn die kemmen. Dann verrenn ich schon. Der Potsdamer Platz, schon wieder, gell? Jede zweite Straße hat da drinnen Potsdamer Platz. Und die Kuriere, wo sind die? Drei Stück. Um jeden Preis abfangen. Das hat er gespeichert und gesputet. Und was treibt ihr da? Keine Sau wieder. Komm, komm, warte, vom Suchtrupp. Oh, der passt, ey. Jetzt hat er, warte mal. Los, du, geh. Die brauch ich nicht. Beide Deppen weg. Der muss rüber zu mir, wie schaut die aus? Und die Rückenschmerzen sind fort, gell? Schlagartig. Oh, die drei Typen wollen die gleiche Route, oder was? Was hat der noch? Der ist fix. Scheiße. Hat richtig. Aber ich kenn mich schon mehr aus. Man muss die net grad gleich sehen, gell? Bei der Route Nummer 1. Ja, der kommt da vorbei, oder? Nein, das ist nicht. Der rot. Grün da hinten. Ja, der hat doch eine Bombe platziert. Der fahrt doch genau hin, oder? Dann haut er runter. Nach meiner Logik. Denk, das ist die Route. Das Gute ist, ich hab grad drei Bomben. Oh, Scheiße. Ich hab mich nicht dabei. Ja, die dumme Sau. Die dumme Sau hat mich gestört beim Basteln. Und woher sind die gekommen? Pass auf. Der weiß immer noch die Route, gell? Wollt man den basteln? Oh Gott, geht der hin? Der will da wenig hinterherspannen. Wo der dann kommt, dann fahrt er genau da rein, oder? Dann haut er runter. Hätt ich gesagt. 13:05 Uhr. Nummer 1. Und der Blaue, der ist auch da oben. Der wollte die gleiche Route, gell? Aber jetzt hat er kein Pfeil reindroppt. Dann ist die Bombe fort. Der Motorrad, der bringt ja. Aber der zwoate. Der is aus. Scheiße. Nummer 1, wo is der zwoate? Ja, do kummt der erste außer. Ah, wer Nummer 2? Ich glaab, der hat mich abgehaut, oder? Was sagt er dann? Achtung! Jawohl. Also, bumm, haut hin, gell? Wer ballert do rum? Ja, Freunde, Wilder Westen. Wieder mal. Der zweite Kurier. Wo soll der sei? In dem Wald do drin? Oder noch net? Nein. Also, bumm. Eine verzwickte Angelegenheit. Pass auf, eins kommt do raus. Der fahrt do genau in die Bombe rein. Aber Nummer 2. 3 Sekunden hinten. Die werden aber ein bissel lästig, die Buben. Also, Buben, die haben gsessen, oder? Und der sitzt da. Der zweite Kurier. Der müsste genau die Route wohnen. Hier steigt sie doch. Командир! Командир, у нас там проклятый снайпер! Прочесать территорию. Ein guter Sniper, aber so is das denn. Wie der Peter bei dem Brett. Verrückte Kunde. Also wenn er kommt, dann muss er an mir vorbei, oder? Und der dritte wollte die Bombe ja nicht. Wo kommt der? Im 13. Sinn, oder? Der müsste gleich starten, oder? Ne, wenn er kommt, dann voll da. Gib mir wieder ab, wie gut. Oder besorgt Nomad. Ja gut, da kommen wir hier nicht auf. Oh, der kommt ja von da hinten, ha? Wobei, da geht nix. Nicht der Plan, da ist hinten drin. Kurier, Baby. Jetzt vorbeischauen. Ja gut, der startet irgendwo von da vorn, gell? Wo die Straße geht. Da muss er wohl der Übel an mir vorbei. Bei der Moped Nummer 3. Wen sucht denn ihr doch? Ja, Kumpel, hat er mich gesucht. Ich dreih mich da hinten rum. Ich wart immer auf den Depp mit dem Moped. Aber laut Kompass müsste der genau da irgendwo sein. Ja, da geht nix. Oh, Baby, jetzt kommt er. Rein in Position. Den nicht die Uhr. Wo hab ich? Einer noch. Sag mal, wo ist der von da hinten? Tatsächlich. Wo steht der Nummer 3? Das dritte Moped. Ich darf mir nicht mehr vorstellen. Die war da. War das der da? Weil jetzt hab ich aber geschossen. Bei der Zeitbombe haben wir gar nicht. Oh, Scheiße. Überrumpelt und zugerannt. Aber die Dame, die war besser. Aber im Grunde kommt der dritte nicht raus, oder? Wenn er losfährt, fährt er in die Bombe. Und hat das passt schon, oder? Ermorde den Offizier. Sag mal. Hab ich gemeint, ne? Ein paar Granaten, ich hab nichts mehr. Wo die Pfeife da hinten irgendwo? Jawohl, voll um. Also war das. Der Typ mit der Kutte. Bei der Frau Maus. Die hat mehr in der Tasche. So, jetzt möchte er sich verpieseln. Oma. Ja gut, ich war ein bissel verzwickt hier. Dass er da vorne rauskommt. Und den Bock mit mir. Also da ist die. Der wird ja rennen. Da bin ich durch. Hammer, passt scho. Ein Sieg auf ganzer Linie. Aa wenn die ganze schee war.